Hey, du willst schon gehen? Ich dachte, wir frühstücken noch zusammen im Bett. Das hast du dir wohl so gedacht, dass du so einfach aus meinem Leben wieder verschwinden kannst. Aber da hast du falsch gedacht. Ich lass dich nämlich nicht so schnell wieder gehen. Ich kann das nicht. Ich glaube, ich habe eine Riesendummheit gemacht.